In diesem Video lehne ich mich auf einen Tisch, liegt Holz rum, hat der Co-Pilot einen Schal auf der Nase, filme ich ein Handy und nehme die Sonnenbrille ab. Schneeschuh-Mission erfolgreich abgeschlossen. Das war, glaube ich, nicht die letzte diesen Winter. Zurück in Zottel und so langsam kriege ich Hunger. Irgendwie gar kein Mittagessen gehabt, deswegen geht es jetzt auf 17 Uhr zu. Und ich glaube, ich koche mal was. Und was kochen wir denn, Jungs? Irgendwelche Ideen, ihr Hippie-Bären? Ich glaube, machen wir eine Bolognese mit Reisnudeln. Oder? Ja. Die Karotten sind schon in Arbeit und der Rest steht parat, läuft gut. Also falls jemand Hunger hat, ich habe einen ziemlichen Topf gemacht. Die Nudeln kochen vor sich hin und sind bald fertig und ich bin leicht hungrig. Aber ein bisschen gedulden muss ich mich wohl noch. Die Nudeln brauchen noch ein paar Minuten. Oh, endlich. Essen ist fertig. Dirk hat noch keinen Hunger, der hat nämlich vorhin gegessen, zu Mittag. Heimlich still und leise, als ich mich hier mit einem Schweizer unterhalten habe. Deswegen hat er jetzt noch keinen Hunger und ich aber schon und ich kann jetzt, geht nicht mehr, kann nicht warten. Pfeife ich mir jetzt hier einen großen Berg Spaghetti rein. Naja, okay, es sind keine wirklichen Spaghetti, es sind Reisnudeln. Ja, ihr seht richtig, angezogen. Ich gehe jetzt mal vor die Tür und wenn ihr wollt, kommt doch mit. Dirk ist auch noch da und jetzt machen wir es uns mal noch ein bisschen warm hier. Also wirklich kalt ist es hier nicht, wir haben immer noch Plusgrade. In einem wirklichen echten Winter bei sternenklarem Himmel hätten wir wahrscheinlich jetzt minus 10 Grad. Aber das Ding ist kein Winter. Ja, und irgendjemand hat nicht nur Bärentatzen dabei, sondern auch ein Kübel Holz. Und im falschen Moment ist das Feuerzeug leer. Feuer brennt. Naja, bisher die Anzünder. Mal sehen, ob das Holz mitspielt. Ja, auch Dirk ist zum Lagerfeuer gekommen. Und das brennt auch schon ziemlich gut. Und jetzt lassen wir es uns hier gut gehen und uns einräuchern. Denn der Rauch kommt natürlich wieder genau dahin, wo wir sitzen. So logisch. Seht ihr den? Seht ihr, wie angespannt er sitzt? Es ist kalt. Ihm ist kalt, ja. Jetzt saßen wir eine Stunde draußen am Lagerfeuer. Es war schön warm. Ich habe Skihose, Jogginghose, lange Unterhose an. Mir war nicht wirklich kalt. Ich habe eine Jeans und eine Jacke an. Ja, das ist definitiv dann doch zu wenig fürs dumm rumsitzen. Ja. Deswegen sind wir jetzt in Zottel gegangen. Ich wärme ihn jetzt mal wieder auf und nebenher trinken wir noch ein kühles Bier. Wir haben den gleichen Tausch gemacht wie gestern. Genau. Er kriegt mein kleines Bier, ich krieg sein großes Genau, Bier. fair. Prost. Oh, es schmeckt aber genauso wie das kleine. Ja, ich kann dir auch noch den Vorhang ein bisschen aus dem Weg nehmen. Also, ne? Ja, häng mal vors Gesicht. So. So, genau. Wer ist Dirk? Wer ist das? Warum spricht der Vorhang plötzlich? Ist er mal bei dir aus dem Weg. Jetzt hängt er vor den Bären. Ja. Ja, und da wir nicht sehen wollen, wie Dirk jetzt hier auftaut, mache ich lieber wieder aus. Dirk ist mittlerweile nach Hause und hier gehen die Lichter aus und ich gehe pennen. Und schon liege ich im Bett. Ich wünsche euch eine gute Nacht und jetzt wird geschlafen. Gute Nacht. Schönen guten Morgen. Nicht faul gewesen, ich sitze schon am PC, bin am Videoschneiden, noch die Verlosung von Katjas Buch vorbereitet, die ist aber schon gelaufen, also braucht ihr nicht mehr nachsuchen. Das Wetter ist irgendwie ein bisschen enttäuschend heute, denn die Sonne hat uns verlassen. Der Himmel irgendwie so milchig, trüb, blöde Lichtverhältnisse, also auch zum Filmen oder Drohne fliegen gerade nicht wirklich der Knaller.
Deswegen werde ich jetzt mal frühstücken. Dirk war gerade schon hier, der hatte seinen Kaffee schon in der Hand und gefrühstückt auch. Der lässt jetzt mal die Drohne hoch und wir hoffen, dass wenn er dann Drohne geflogen ist, die Sonne rauskommt. Das war nämlich gestern ziemlich ähnlich. Danke Dirk, dass du die Sonne holst. Und mal so ganz nebenbei erwähnt, da steht auch noch ein bisschen Abwasch. Der steht da gut. Und wie von Zauberhand ist das Frühstück fertig. Und ich kann hier essen und arbeiten. Super. Schöne Sonntagmorgenbeschäftigung. Wetter wird schon ein bisschen heller, habe ich den Eindruck. Vielleicht kommt die Sonne ja noch. Genug faul im Van rumgesessen und gehangen. Ich gehe jetzt raus. Drohne fliegen. Drohne wieder eingesammelt, schön geflogen. Die Sonne kam auch noch so ein bisschen raus, aber jetzt haben wir ein Problem, denn Dirks Mavic Mini gilt als verschwunden. Wir müssen jetzt mal suchen gehen kurz. Ja, gestern mit Schneeschuhen unterwegs, heute kommt der E-Scooter zum Start. Los geht's! Dirk ist schon vorgelaufen. Ich muss noch die Drohne verräumen und jage jetzt hinterher. Zum Glück ist es heute nicht kalt, deutliche Plusgrade. Und jetzt muss ich mal gucken, ich glaube da muss ich dann rechts Richtung Dorfladen. Straßen schön freigeräumt, keine Glättegefahr, heute auch wieder den Helm auf. Und auch dieses Berglied zur Kirche hoch zieht der Scooter mit knapp über 20 km/h hoch. Der hat schon Dampf. Ja, wir gehen mal ein bisschen Offroad, Gewicht nach hinten, dass wir Traktion haben und vorne sich das Rad nicht eingräbt. Mal gucken, wie weit wir kommen. Aber ich schätze, Dirk ist hier irgendwo runter. Ja, und wenn der Schnee wieder fester wird, kann man auch wieder fahren. Das ist eigentlich Loipe hier, aber ist ja wurscht. Ja Leute, wir suchen eine Drohne. Das ist der letzte Flug von Dirk. So, jetzt. Verbindung. Am Felsen, hier war sie weg. Die könnte irgendwo da drüben liegen. Oder da drüben. Schwierig zu sagen. Die letzten Bilder sind unklar. Scheiße. Trockenen Fußes laufe ich jetzt hier in großen Fußstapfen. Dirk war hier wohl vorhin schon mal. Ich gucke aber auch noch mal. Denn von der Beschreibung her könnte es gut sein, dass sie hier gelandet ist irgendwo. Aber der Schnee liegt hier echt tief. Ja, wir klettern hier die Berge hoch und suchen die Bäume ab. Das Ding hängt irgendwo im Baum, aber schier nicht zu sehen. Nichts zu finden. Seht ihr irgendwas? Ich sehe nur grün und die Schneereste auf den Bäumen irritieren, denn die Mavic ist auch weiß. Ja, hier ist Dirk vorhin schon hochgeklettert mit den Schneeschuhen von Katja, aber nichts zu sehen hier. Wenn man meint, man sieht was, dann ist es Schnee. Und Felsspalten gibt es hier auch. Aber die suchen wir nicht. Ja, also wir haben jetzt hier einiges abgesucht. Wir sind hier die Berge hochgeklettert und wieder runter. Schuhe nass, Hose nass, alles nass. Aber keine Drohne. Das ist mal echt ein Dreck jetzt. Auch hier oben nichts zu sehen. Außer grün. Verdammt. Dirk meint, er hat da was im Baum gesehen, auf der gegenüberliegenden Seite. Ich habe mal eine Kamera dabei mit Zoom-Objektiv. Gucken wir mal. Nee, das ist nicht die Drohne. Wir haben es rangezoomt, per Bild gecheckt. Schnee. Wir haben den gesamten Bereich hier abgesucht. Wir vermuten, in irgendeinem Baum hängt die Drohne, aber nicht zu finden. Keine Chance. Sie ist klein, versteckt
Wir haben das letzte Bild gesehen, das hängt irgendwo nah am Stamm, so wie das aussah. Also ist ziemlich aussichtslos. Ja Leute, das war's. Aussichtslos. Nicht zu finden das Ding. Nicht wirklich zu lokalisieren, auch über die letzten GPS-Koordinaten. Wir schieben frustriert zurück zu den Vans. Zurück in Zottel. Stimmung ein bisschen im Eimer, ehrlich gesagt, nach dem Drohnenverlust. Ist ja doch kein billiges Vergnügen, so eine Drohne. Noch ärgerlicher ist dann natürlich, wenn sie noch im Prinzip nagelneu ist. Also dann kann ich Dirk jetzt schon nachvollziehen, dass er da geknickt ist. Ja, er hat ja vorhin selber schon ins Video gesprochen. Kleine Spendenaktion, also wer will, kann bei ihm sicherlich den ein oder anderen Euro dazugeben, um es ihm wieder zu ermöglichen, eine neue Drohne zu kaufen. Ich habe gerade eben auch schon ein PayPal verschickt. Ich hoffe, es ist angekommen, Dirk. Und ich hoffe, du hast bald wieder eine Drohne. Kalt ist auf jeden Fall definitiv anders und da haben wir Glück, sonst wären wir nämlich da hinten vorhin ziemlich erfroren. Wir haben hier auf dem Urner Boden deutliche Plusgrade. Die Sonne kommt durch so einen milchigen Himmel durch und Dirk macht sich jetzt mal vom Acker, denn ein paar Kilometer hat er noch zu fahren. Wir hier, unser Team, bleibt noch ein bisschen, denn wir haben es ja nicht weit nach Hause. Das ist ein bisschen mehr als eine Stunde wahrscheinlich. Wir müssen natürlich noch entsorgen und eigentlich fahre ich nur ganz kurz nach Hause, denn ich habe kurzfristig einen Termin in Genf morgen früh. Also fährt dieser Bus hier noch nach Genf heute. Und solange sich Dirk parat macht für die Abfahrt, mache ich hier mal meinen Abwasch. Denn wenn ich bis Genf muss heute und Dienstag noch in Lausanne bleibe, dann reicht bis Geschirr nicht mehr. Und ich muss mich jetzt noch beim Kai verabschieden für dieses exzellente Wochenende. Ja, es hat mich eine Drohne gekostet und das heißt, es muss gut gewesen sein, das Wochenende. Ja, der Abschluss hätte durchaus besser sein können, Dirk. Das mit der Drohne hätte nicht sein müssen. Das tut mir aber echt leid und check mal deinen PayPal-Account später. Dann das mache ich. Guckst mal nach. Dann gucke ich mal nach. Ansonsten wünsche ich dir eine gute Heimfahrt jetzt. War cool, dass du gekommen bist. Hat Spaß gemacht. Ja, hat mich auch gefreut. Gerne wieder. Und der Kai und ich sehen uns ja wieder an meinem Treffen. Ganz genau, das ist ja bald. 3 Wochen oder so, ne? Genau in einem Monat. Ja. Genau in einem Monat, ja genau. Ja, also. Ja, und da sehen wir uns wieder. Und wenn euch das Ganze gefallen hat, lasst einfach einen Daumen nach oben da. Und wie gesagt in dem Video schon, wenn ihr mich unterstützen wollt, PayPal-Konto und die Infobox. Ansonsten würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Genau. Dirk, Kai? Fahr gut, komm gut nach Hause. War echt cool. War schön, bist du gekommen hier in die Schweiz, sind ja doch ein paar Kilometer für ihn aus Stuttgart kommt. Ist die Anreise natürlich immer ein bisschen weiter, aber hat mich sehr gefreut, dass du die in Kauf genommen hast. Habe ich gern gemacht, war super. Ja. Also geiles Wochenende. Ja. Hat mich echt gefreut. Super. Also, danke man sieht sich. Mach's gut. Ciao. Ciao. Tschüss. Ciao. Gute Fahrt. Ciao. So, tschüss Dirk. Wir winken nochmal in die Kamera. Schön war's mit dir. Komm gut nach Haus. Hier geht's weiter mit Abwasch. Denn der macht sich leider immer noch nicht von selbst. Co-Pilot und Friedrich liegen hinten und chillen. Und es ist ein rechter Berg. Ich kann Vollzug melden. Abgewaschen. Jetzt muss es nur noch trocknen und dann kann ich es wieder dreckig machen. Unspektakulärer Sonntagnachmittag, recht entspannt, Wetter draußen, weiterhin so nicht der Knaller, deswegen halte ich mich im Innern auf, schneid Video und werde mir jetzt gleich mal noch was zu essen machen, denn so ein bisschen Hunger habe ich jetzt schon, es geht auf 3:30 zu, da kann man schon mal Mittag essen, oder? Das Schlimme ist einfach immer, wenn ich am PC sitze und schneide, dann geht alles andere vergessen. Geht auch nichts über Essen, das man nur noch warm machen muss. Genau deswegen habe ich gestern mehr gemacht. Jetzt habe ich mir nur noch kurz die Reisnudeln gekocht und die Bolognese wieder aufgewärmt. Schmeckt wahrscheinlich noch besser als gestern. Das werde ich mir jetzt mal reinpfeifen. Das sieht dann ungefähr so aus. Habe jetzt auch mächtig Hunger. Schmeckt. Jetzt muss ich hier weitermachen und gleich das Video abschließen und rendern. Es geht auf 18 Uhr zu. Wir machen uns jetzt mal hier wieder vom Acker, fahren ins Tal zurück. Gerade noch kurz die Verlosung gemacht zu Katjas Buch. Und während hier hinten jetzt die Bergspitzen nochmal erleuchtet werden von der untergehenden Sonne,
macht sich das Team auf den Weg zur Entsorgung nach Hause und dann weiter nach Genf. Da Genf aber ziemlich geschäftsmäßig sein wird, erspare ich euch das. Wir verabschieden uns jetzt von euch. Danke, dass ihr wieder dieses Wochenende mit uns verbracht habt. Hat uns gefreut und wir freuen uns natürlich auch wieder, wenn ihr beim nächsten Mal wieder dabei seid. Dankeschön dafür und wenn es euch gefallen hat, dann einfach nicht vergessen, Daumen da lassen, Kommentar, besucht unsere Webseite für den Blog und weitere Informationen zu uns. Gerne könnt ihr auch unseren Amazon Partnerlink verwenden, da gibt es eine kleine Provision für uns auf eure Einkäufe, kostet euch aber nichts. Und wenn ihr gerne mehr oder weniger live dabei sein möchtet, dann folgt uns doch auf Instagram und Facebook, da gibt es immer aktuelle Bilder von unseren Reisen. Dankeschön und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.